Pinkfong Pinkfong geht heute mit der Hai-Familie schwimmen. Lass uns Pinkfong ins Meer folgen. Hilft uns, Freunde! Oh, ist es Oma und Opa-Hai? Was ist passiert? Letzte Nacht haben einige böse Piratenaffen Mama Hai, Hoppa Hai und Baby Hai in den Dschungel mitgenommen. Wenn wir sie jetzt nicht retten, könnte meine Familie in großer Gefahr sein. Bitte rette unsere Hai-Familie! Oh nein, Pinkfong, Freunde, lass uns die Hai-Familie im Dschungel finden. Lass uns zuerst Mama Hai finden. Hast du schon mal Mama Hai gesehen? Rosa Schwanz, Mama Hai! Hast du schon mal Mama Hai gesehen? Rosa Schwanz, Mama Hai! Oh, hier bewegt sich ein rosa Schwanz. Wer könnte es sein? Ich habe versucht, ein paar Fische zu fangen, aber wegen dir habe ich sie verpasst, Pinkfong. Es war ein Flamingo. Entschuldigung! Hm, könnte das Mama Hai sein? Hallo, Pinkfong! Das ist mein Ohr! Es war ein rosa Elefant! Wo ist Mama Hai? Aha! Ich habe Mama Hai gefunden! Ja, ich bin's, Mama Hai! Danke, dass du mich gefunden hast! Ich glaube, Papa Hai ist hier. Kannst du mir helfen, ihn zu finden? Gerne! Lass uns jetzt nach Papa Hai suchen! Hast du schon mal Papa Hai gesehen? Blauer Schwanz, Papa Hai! Hast du schon mal Papa Hai gesehen? Blauer Schwanz, Papa Hai! Hm, Papa Hai sollte hier irgendwo sein. Freunde, ich sehe hier zwei blaue Schwänze. Welcher ist Papa Hai? Hier, rufen wir zusammen nach Papa Hai. Papa Hai, bist du hier? Ihr habt recht, Freunde. Könnt ihr mir jetzt helfen, von diesem Baum herunterzukommen? Hm, wie können wir Papa Hai helfen, vom Baum herunterzukommen? Ssss, ich werde dir helfen. Ssss. Juhu! Vielen Dank! Mama Hai, dü-dü-dü-dü-dü-dü-dü-dü. Papa Hai, dü-dü-dü-dü-dü-dü-dü. Hier sind sie, dü-dü-dü-dü-dü-dü. Hier sind sie. Wow! Sollen wir jetzt nach Baby Hai suchen? Hast du schon mal Baby Hai gesehen? Gelber Schwanz, Baby Hai. Hast du schon mal Baby Hai gesehen? Gelber Schwanz, Baby Hai. Oh, wer ist das? Ich bin ein Gepard. Ich zeige dir, wie schnell ich bin. Wow, das ist beeindruckend. Hm, wo könnte Baby Hai sein? Oh, wir haben Baby Hai gefunden. Aha, ich habe Pinkfong endlich gefangen. Sehr gut. Johoho, ich werde heute Abend eine große Party mit meinen Freunden feiern. Oh nein, gibt es jemanden, der uns helfen kann? Oh, da drüben ist ein funkelnder Schwanz. Pinkfong, versuch diesen Schwanz zu ziehen. Mölen, du hast wieder nichts Gutes im Schilde, Piratenaffe. Ah, es ist der Löwe, der König des Dschungels. Puh, das war knapp. Vielen Dank, Herr Löwe. Vielen Dank, Freunde. Keine Bange. Ich entschuldige mich im Namen der Affen. Es tut mir leid. Ich schimpfe mit dem Affen, damit er das nicht wieder tut. Baby Hai, du-du-du-du-du-du-du. Baby Hai, du-du-du-du-du-du. Hier bist du, du-du-du-du-du-du. Hier bist du. Wow! Mama Hai, Papa Hai und Baby Hai. Alle sind ins Meer zurückgekehrt. Super Arbeit, alle! Pinkfong, Freunde. Dank dir hat es unsere ganze Familie zurück ins Meer geschafft. Danke, Pingfong. Vielen Dank, Freunde. Super Arbeit, alle. Gehen wir schwimmen, ja? Baby Shark, Papa, Baby Shark, Baby Shark Baby Shark Mommy Shark, Papa, Mama Shark Daddy Shark, Papa, Mommy Shark Do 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 do! Run away, du-du-du-du-du-du-du-du, run away! Ah! Save that last, du-du-du-du-du-du, save that last, du-du-du-du-du-du, save that last, du-du-du-du-du, save that last, du! It's the end, du-du-du-du-du-du, it's the end, du-du-du-du-du-du, it's the end! Hallo! Dr. Babyhai, die Fische springen auf dem Seetank herum. Was? Das Springen hat jetzt schleunig auf. Fünf kleine Fische sprangen auf dem Tank. Einer rutschte ab und schließt sich den Kopf. Mama riecht den Arzt und der Arzt sagte ihr, das Springen hat jetzt schleunig auf. Vier kleine Fische sprangen auf dem Tank. Einer rutschte ab und schließt sich den Kopf. Mama riecht den Arzt und der Arzt sagte ihr, das Springen hat jetzt schleunig auf. Drei kleine Fische sprangen auf dem Tank, ja! Einer rutschte ab und schließt sich den Kopf auf. Mama rief den Arzt und der Arzt sagte ihr, das Ringen hat jetzt Schleinigs auf. Dr. Baby, hi! Die Fische springen auf dem Seetank, schon wieder! Zwei kleine Fische sprangen auf dem Tank, ja! Einer rutschte ab und schließt sich den Kopf, ups! Mama rief den Arzt und der Arzt sagte ihr, das Ringen hat jetzt Schleinigs auf. Ein kleiner Fisch sprang auf dem Tank, ja! Einer rutschte ab und schließt sich den Kopf, ups! Mama rief den Arzt und der Arzt sagte ihr, das Ringen hat jetzt Schleinigs auf. Und was ist mit tanzen? Hm, tanzen ist okay! Oh ja! Mama, mach mit! Dü-dü-dü-dü-dü-dü-dü-dü-dü-dü! Hey! Baby, hi! Mama, hi! Papa, hi! Oma! Ja? Oma! Auf zur Jagd, auf zur Jagd. Halt, wartet. Tante Heide, Tante Heide, Tante Heide, Tante Heide. Onkel Heide, Onkel Heide, Onkel Heide. Auf zur Jagd, didididididididididididididididididididididh. Auf zur Jagd! Auf zur Jagd! In das Töpfchen, in das Töpfchen, in das Töpfchen, Töpfchen, Töpfchen! Hi, komm herein! Sieh deine Hose runter, dann deine Unterwäsche sitz auf dem Töpfchen und Rutsch das Töpfchen runter, Töpfchen, Töpfchen bis zum nächsten Mal! In das Töpfchen, in das Töpfchen, in das Töpfchen, in das Töpfchen, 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 Töpfchen! In das Töpfchen, in das Töpfchen In das Töpfchen, in das Töpfchen Geh aufs Töpfchen Ja, ich bin groß! Heute ist Halloween Pinkfong wird mit der Hai-Familie eine Halloween-Party feiern Pinkfong schwimmt ins Meer Aber die Hai-Familie ist nirgends zu sehen Hä? Wo sind alle hin? Babyhai, wo bist du? Du bist hier um nach der Hai-Familie zu suchen Aber schade Ich halte sie mit einem Zauber im Halloween-Schloss gefangen Geh und versuche sie zu finden Wenn du erfolgreich bist lasse ich die Hai-Familie frei und gebe dir einen Edelstein Aber wenn du verlierst wirst du auch gefangen sein Hilfe, Pinkfong! Hilfe, Freunde! Oh nein! Es ist so gruselig! Freunde, lasst uns unser Bestes geben um Pinkfong zu helfen die Hai-Familie zu finden Lass uns Papa Hai zusammenfinden Hast du schon mal Papa Hai gesehen? Blauer Schwanz, Papa Hai Hast du schon mal Papa Hai gesehen? Blauer Schwanz, Papa Hai Hm, ist das Papa Hai? Hallo, Pinkfong! Hallo, Freunde! Hast du keine Angst vor einem Vampir? Wenn du mich noch einmal berührst steckst du in Schwierigkeiten! Hoahohoho Oh je! Das war ein Vampir! Freunde, lasst uns Papa Hai weitersuchen! Papa Hai! Bitte komm raus! Ich bin nicht Papa Hai. Das war ein Clown. Hm, könnte das Papa Hai sein? Puh, du hast recht. Ich bin's, Papa Hai. Danke, dass du mich gefunden hast. Halloween-Dü-Dü-Dü-Dü-Dü Papa Hai. Buh! Sollen wir Mama Hai als nächstes suchen? Hast du schon mal Mama Hai gesehen? Rosa Schwanz, Mama Hai. Hast du schon mal Mama Hai gesehen? Rosa Schwanz, Mama Hai. Sieh mal, ich sehe einen rosa Schwanz. Ich glaube, es ist Mama Hai. Guck, guck! Hab ich dich reingelegt? Oh, es war eine Fledermaus. Lass uns wieder Mama Hai suchen. Da ist ein rosa Schwanz. Und ein anderer mit gelben Streifen. Welcher ist Mama Hai? Hier? Lass uns Mama Hai rufen. Bist du Mama Hai? Puh, es war stickig, hier eingesperrt zu sein. Danke, dass du mich gefunden hast. Halloween-Dü-Dü-Dü-Dü-Dü Mama Hai-Dü! Wessen Schwanz ist das? Aha, das waren Süßigkeiten. Ha, diese Süßigkeit gehört dir. Ah, ein Skelett! Lass uns wegschwimmen! Lass uns als nächstes Oma Hai finden. Hast du schon mal Oma Hai gesehen? Orange Schwanz, Oma Hai! Hast du schon mal Oma Hai gesehen? Orange Schwanz, Oma Hai! Wir haben Oma Hai gefunden! Gut, dass mir langweilig wurde. Sollen wir ein bisschen Spaß haben? Oh, Pinkfong wurde zum Skelett-Pinkfong. Bist du okay, Pinkfong? Lass uns Oma Hai finden und sie um Hilfe bitten. Orange Schwanz, Oma Hai ist... Hier! Du hast mich gefunden! Gut gemacht! Keine Sorge, Pinkfong! Ich werde dich wieder zurück verwandeln! Wow, Pinkfong ist zurück! Danke, Oma Hai! Danke dir! Halloween! Oma Hai! Wow! Jetzt müssen wir Oma Hai finden! Hast du schon mal Oma Hai gesehen? grüner Schwanz, Opa Hai! Hast du schon mal Opa Hai gesehen? grüner Schwanz, Opa Hai! Ah, dort oben bewegt sich jemand. Wer ist es? Ah, Süßes oder Saures? Wollt ihr ein paar Süßigkeiten? Wow, Süßigkeiten! Danke, Herr Pirat! Wo ist Opa Hai? Ich sehe hier einen grünen Schwanz. Ist das Opa Hais Schwanz? Ich bin Frankenstein! Pinkfong, hinter dir ist ein Zombie! Was? Zombie? Wo? Ah, ich habe Angst! Beeilen wir uns und finden Opa Hai! Opa Hai ist... Hier! Freunde, ihr müsst Angst gehabt haben, hierher zu kommen. Vielen Dank! Hallo, Wind! Du, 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 Opa Hai! Buh! Hahaha! Wen müssen wir jetzt noch finden? Los, findet mich schnell! Ich habe Angst! Beeilen wir uns und finden Babyhai! Hast du schon mal Babyhai gesehen? Gelber Schwanz, Babyhai! Hast du schon mal Babyhai gesehen? Gelber Schwanz, Babyhai! Freunde, habt ihr das gesehen? Es gibt zwei Babyhaie! Was ist los? Schau mal! Wer ist der wahre Babyhai? Ich bin der wahre Babyhai! Nein, ich bin der wahre Babyhai! Freunde, wer ist der wahre Babyhai? Das stimmt! Wir können uns den Schwanz anschauen! Der Schwanz des Babyhais ist gelb! Aha! Wir haben den wahre Babyhai gefunden! Meine Freunde sind die Besten! Hahaha! Oh, ich hätte euch alle täuschen können! Halloween! Du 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 Babyhai! Oh! Hahaha! Wow! Oma-hai! Opa-hai! Baby-hai! Mama-hai! Papa-hai! Wir haben alle in der Hai-Familie gefunden! Gute Arbeit, alle! Pinkfong, Freunde, ihr seid unglaublich. Wie versprochen, werde ich die Babyhai-Familie freilassen. Jetzt genießt die Halloween-Party. Wahoo, wir aufwählen. Ah, mein Schwänz ist weg. Weißt du, wo mein Schwänzchen ist? Mein armes Schweineschwänzchen. Weißt du, wo mein Schwänzchen ist? Mein Ringel-Ringel-Schwänzchen. Ein Zebraschwanz zum Fliegen-Scheuchen. Ein Känguruschwanz zum Sitzen. Oh nein, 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 das ist nicht mein Schwanz. Weißt du, wo mein Schwänzchen ist? Mein armes Schweineschwänzchen. Weißt du, wo mein Schwänzchen ist? Mein Ringel-Ringel-Schwänzchen. Ein Pfauenschwanz, so wunderschön. Ein Hundeschwanz zum Winken. Oh nein, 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 das ist nicht mein Schwanz. Ich suche nach meinem Schwanz. Ich suche nach meinem Schwanz noch einmal. Hm, aha. Weißt du, wo mein Schwänzchen ist? Mein armes Schweineschwänzchen. Weißt du, wo mein Schwänzchen ist? Mein Ringel-Ringel-Schwänzchen. Ein Nebwertschwanz zum Abputzen. Ein Fischschwanz zum Schwinnen. Oh nein, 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 das ist nicht mein Schwanz. Hä? BABY HIGH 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 Oh, Babyhai ist hier natürlich Quack, Quack, Pinkfong, mein Bauch tut weh Lass uns später sprechen Quack, Quack Wo ist Babyhai? Einer von diesen beiden muss Babyhai sein Babyhai hat große scharfe Zähne Freunde, welcher ist Babyhai? Wir haben Babyhai gefunden Ihr habt mich gefunden, Freunde, danke Ich bin ein gelber Delfin Freunde, könnt ihr mir das gelbe Klopapier geben? Dank euch, Freunde, bin ich ganz sauber Lasst uns jetzt nach Hause gehen Du musst deine Hände waschen Schön und sauber, du wasch die Hände Wow! Mamahai, Papahai, Babyhai Alle haben ihre Hände gewaschen Wow, so sauber! Pinkfong, Freunde, dank euch konnten wir das Bad verlassen Danke, Pinkfong! Danke, Freunde! Wenn du auf Toilette musst, halte es nicht ein Sollen wir jetzt ein paar köstliche Kekse essen? Pinkfong sieht nicht so gut aus Was ist los, Pinkfong? Äh? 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 Fröhlich, fröhlich Ha, ha, ha Traurig, traurig Wüten, wüten Überrascht, überrascht Sie sich Wenn du fröhlich bist, lach laut auf Ha, ha, ha Wenn du traut, traurig bist, wein laut los Wenn du wütend bist, hat mehr tief du Wenn du überrascht bist, springt auf Oh, je! Hungrig, hungrig Noren Ächstlich, ächstlich Oh nein! Schüchtern, schüchtern Hallo Müde, müde Wenn du hungrig bist, hör auf deinen Magen Noren Wenn du Angst hast, halt deine Augen zu Oh nein! Wenn du schüchtern bist, trag eine Maske Ähm, hallo Wenn du müde bist, geh'n ganz schön laut Du, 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 du Du, du, du Papa Hai Mi, mi, mi Mama Hai Sola, so, fami, fami, ripp Baby Hai Da sind drei Haie, alle im Meer Papa Hai Mama Hai Baby Hai Ja! Papa Hai sing Du, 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 du Mama Hai sing Du, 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 du Baby Hai sing Du, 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 du Drei Haie, drei Haie, hier sind sie Do, mi, mi, fa, so, la, ti, do Do, ti, la, so, fami, ripp Hoi familie! Da sind drei Haie, alle im Meer Papa Hai Mama Hai Baby Hai Ja! Papa Hai sing Du, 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 du Mama Hai sing Du, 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 du Baby Hai sing Baby-Hei singt, du-du-du-du-du. Drei Haie, drei Haie, hier sind sie. Drei Haie, drei Haie, du, wenn ich was soll, hat sie do. Sag Hallo mit Pinkfong! Sag Hallo mit Pinkfong! Pinke nach links, la-la-la, Pinke nach links, la-la-la. Sag Hallo zu deinen Freunden, schön dich zu sehen. Sag Hallo mit einem großen, großen Lächeln. Hi-hi-ha-ha, hi-hi-ha-ha, lass uns Hallo sagen. Hi! Schüttel deine Hände und sag Hallo! Hallo! Schüttel deine Hände und sag Hallo! Hallo! Pinke nach links, la-la-la, Pinke nach links, la-la-la. Sag Hallo zu deinen Freunden, schön dich zu sehen. Sag Hallo mit einem großen, großen Lächeln. Hi-hi-ha-ha, hi-hi-ha-ha, lass uns Hallo sagen. Hi! Schüttel deine Hände und sag Hallo! Hallo! Sag Hallo mit Pinkfong! Schön dich zu sehen! Pinke nach links, la-la-la, Pinke nach links, la-la-la. Sag Hallo zu deinen Freunden, hallo, schön dich zu sehen. Sag Hallo zu deinen Freunden, schön dich zu sehen. Baby, hi-ha-ha, hi-ha-ha, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich, wie geht es dir? Baby, hi-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha. Mama, hi, tutu, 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 Oma Hai, Oma Hai, Oma Hai, Oma Hai, Opa Hai, wo bist du? Hier bin ich, hier bin ich, wie geht es dir? Opa Hai, Opa Hai, Opa Hai, Opa Hai, Opa Hai, Opa Hai! Wir sind Haie, wir sind Haie, Fingerhaie, Wackel, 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 Haifingerfamilie. Ja! Baby, Azo, whompum, whompum, baby Azo, brum, brum, baby Azo, brum, brum, baby Die Autos! Lass uns fahren. Lass uns fahren. Brumm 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 Grumm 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 Gr Rundherum Die Räder vom Bus Rundherum Die Räder vom Bus Zisch, zisch, zisch Die Räder vom Bus Piep, piep Rum, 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 rum Die Räder vom Bus Drehen rundherum Rundherum, rundherum Die Räder vom Bus Drehen rundherum Durch die ganze Stadt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 Und 10 Drehen rundherum Rundherum Hallo, hier ist Dr. Pingfong am Telefon Dr. Pingfong, die Busse hüpfen auf der Straße herum Oh, kein Herumhüpfen auf der Straße Fünf kleine Busse hüpfen kreuz und kling Einer fiel hin und stieß sich den Kopf Mama rief beim Doktor an und er sagte Bitte keine Rundhüpfen auf der Straße Vier kleine Busse hüpfen kreuz und kling Einer fiel hin und stieß sich den Kopf Mama rief beim Doktor an und er sagte Bitte keine Rundhüpfen auf der Straße Zwei kleine Busse hüpfen kreuz und kling Einer fiel hin und stieß sich den Kopf Mama rief beim Doktor an und er sagte Oh, nein! Bitte kein Herumhüpfen auf der Straße Hallo, Dr. Pingfong, die Busse hüpfen schon wieder auf der Straße Zwei kleine Busse hüpfen kreuz und kling Einer fiel hin und stieß sich den Kopf Mama rief beim Doktor an und er sagte Bitte keine Rundhüpfen auf der Straße Ein kleiner Bus hüpft kreuz und kling Er fiel hin und stieß sich den Kopf Mama rief beim Doktor an und er sagte Bitte keine Rundhüpfen auf der Straße Bitte keine Rundhüpfen auf der Straße Zwei kleine Küken Wo seid ihr? Kukabu, Kukabu Kleines Schwein, wo bist du? Kukabu, Kukabu Wo versteckt sich das süße kleine Häschen jetzt? Kukabu Lasst uns zusammen singen Kukukukukukabu Seestern, wo bist du? Kukabu, Kukabu Oktopus, wo bist du? Kukabu, Kukabu Wo versteckt sich der süße kleine Häschen jetzt? Kukabu Lasst uns zusammen singen Kukukukukukukabu Papa, wo bist du? Kukabu, Kukabu Mama, wo bist du? Kukabu, Kukabu Wo versteckt sich unser süßes Baby jetzt? Kukabu Lasst uns zusammen singen Kukukukukukabu Sie werden ihr Ehrversprechen erneuern! Wow! Unglaublich! Herzlich willkommen! Meine liebe Braut Alte Haibraut Wir heiraten an einem herrlichen Tag Meine liebe Braut Alte Haibraut Du bist wunderschön Meine liebe Braut Alte Haie, Hochzeit im Meer Alte Haie, Hochzeit im Meer Viel Spaß, Freund! Alte Haie, Hochzeit im Meer T-Rex Tyrannosaurus Rex Ich bin der beste Jäger Tyrannosaurus Rex Was fresse ich denn jetzt? Guck doch meine Zähne an Guck doch meinen Kiefer an Nichts kann vor mir weglaufen Tyrannosaurus Rex Ich bin der beste Jäger Tyrannosaurus Rex Was fresse ich denn jetzt? Guck doch meine Augen an Guck doch meine Nase an Gar nichts versteckt sich vor mir Steht Tee für Tierisch T-Rex Steht Tee für Träuflisch T-Rex Steht Tee für Tödlich T-Rex Tyrannosaurus Rex Ich bin der beste Jäger Tyrannosaurus Rex Was fresse ich denn jetzt? Hört mal wie ich stampfe Hört mal wie ich brülle Nichts kann ruhig sein Wenn's vor mir steht Nichts kann ruhig sein Wenn's vor mir steht Ein Riesenball Ein kleiner Ball Ein runder Ball Ein langer Ball Ein glatter Ball Ein Pickelball Wir sammeln jetzt mal alle Arten von Bällen Hüpf, hüpf Ein Football wie ein Ei Hüpf, hüpf Ein Baseball mit Nass Ein Fußball Pinkball Ein Tennisball Hüpf, hüpf Sieh mal, was hüpf denn da? Hüpf, hüpf Ein gedellter Golfball Hüpf, hüpf Ein kleiner Ball Ein kleiner Ball Ein runder Ball Ein langer Ball Ein langer Ball Ein langer Ball Ein deckel Ball Wir sammeln jetzt mal alle Arten von Bällen Hüpf, hüpf Hüpf, hüpf Philipp und der Billardkugel Hüpf, hüpf Ein kleiner Ball Ein Wasserball Ein Handball Und mein absoluter Lieblingsball Pinkfong Ball Hüpf, hüpf Sieh mal, was hüpf denn da? Hüpf, hüpf Sieh mal, was hüpf denn da? Hallo Leute Gefällt euch unser Video? Vergisst nicht uns zu abonnieren Abonnieren! Sucht nach Pinkfong auf YouTube